A very warm welcome to this award ceremony at the Smarter Euro 2023. And we say congratulations to paXos Consulting and Engineering. Das war ein langer Weg und wir freuen uns wahnsinnig, vor allem auch für das ganze Team, weil die haben einfach die ganzen Jahre eine so tolle Arbeit gemacht. Die sind über das Ziel hinausgegangen, haben immer daran geglaubt, dass das eine Innovation ist, die die Elektromobilität nach vorne bringen wird. Und das ist jetzt so ein bisschen auch der Dank für die ganze Sache und ein großer Erfolg. Wir freuen uns wahnsinnig. Its Cool Load Megawatt charging connector is a potential game changer for fast-charging electric trucks, buses, construction machinery, and heavy load applications in the maritime and aviation sectors. It's one of the only charging plugs that can deliver up to 12 megawatts of power at 99.78% efficiency. Its sleek, compact form factor is also scalable in the future to a capacity of up to 40 megawatts, making it a revolution for next-generation EVs requiring maximum charging speed and efficiency. Aber vor allen Dingen Dank an unsere Mitarbeiter, die wirklich einen Wahnsinnsjob gemacht haben. Und jetzt dieser Award, das ist natürlich schon eine super Sache.